. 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 Die Schwingen auf Platz 1. Auf Platz 2 antreten Rötlin Röbi, Vollmayer Sandro, Bernold Edi, Bäbler Sandro, Abderhalde Morris, Hager Stefan, Baugartner Joel, Bommer Christoph. Die Schwingen auf Platz 2. Auf Platz 4 sind sofort Plättler Joel antreten. Platz 4 Plättler Joel. Auf Platz 3 antreten Herrsche Daniel, Scherer Willi, Egli Martin, Würzer David, Müller Elias, Schmid Patrick, Alter Simon, Steigruber Ueli. Die Schwingen auf Platz 3. Und auf Platz 4 antreten Keller Lukas, Rot Ruedi, Blaika Daniel, Schlegel Reto. Held Florian, Ruetz Markus. Wickli Cedric, Würzer Daniel. Die Schwingen auf Platz 4. Gotten in den Röbi, vor Platz 3. Sieger Platz 3, Landold Reto. Sieger Platz 3, Landold Reto. Herr Schwingen auf Platz 4, Vielen Dank. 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 Vielen Dank.